nach Istanbul, Sabiha, Buchraum D30 abfliegen wird. Turkish Airlines announces at flight 777. interessanter als hier. Passengers Adrian Kovac and Arnold Barlow. Please proceed to information desk in Terminal 1.
Ja, der ist aber eben das reingekommen. So. Ich habe den Namen Nee, da unten sieht man doch schlechter. Ja, Mann. Ja,